Sehr geehrte Damen und Herren, vor fast 80 Jahren wurde in diesem Saal ein Anfang gemacht. In der großen Aula der LMU beriet das freie Bayern über seine Verfassung. Ein Land, das aus Krieg, Diktatur und Zerstörung kam, gab sich hier ein Versprechen, dass die Würde des Menschen, das Gewissen, der Frieden, die Freiheit und das Recht nie wieder Nebensachen sein dürfen. In diesem Zusammenhang und im Sinne meines Versprechens, heute keine langen Reden zu halten, werde ich in den nächsten 4 Minuten nur eine Frage stellen. Woran erkennt man eine wirklich große Universität? Wir können an der LMU auf 51 Nobelpreise verweisen, auf Rankings, auf Publikationen, auf Drittmittel, internationale Partnerschaften, weltweite Sichtbarkeit. Und all das zählt. Aber der Anspruch einer wirklich großen Universität muss darüber hinausgehen. Wir wollen zu den weltweit Besten gehören. Aber wir wollen auch wirklich freie, herausragende Wissenschaft ermöglichen, die neue Wege öffnet, Krankheiten besser verstehen hilft, Technologien verantwortbar macht, Gesellschaften erklärt, Geschichte deutet, Kultur bewahrt und Zukunft entwirft. Wir wollen Erkenntnis, die sich nicht im Akademischen genügt, sondern eines Tages Leben rettet, Demokratie stärkt, Wohlstand sichert und der Welt hilft, sich selber besser zu verstehen. Und wenn das gesagt ist, bleibt doch etwas Entscheidendes unausgesprochen. Eine Universität wird nicht allein dadurch groß, dass sie erfolgreich forscht. Sie prägt Menschen, die das Leben anderer Menschen prägen werden. Ärztinnen, die Leben bewahren, Lehrer, die Zukunftschancen formen, Juristinnen, die Recht und Freiheit schützen, Journalisten, die die Wirklichkeit suchen, Forscherinnen, Unternehmer, Philosophinnen, Theologen, Entscheiderinnen und Entscheider, die Verantwortung tragen werden, oft an Stellen, an denen niemand mehr sieht, dass ihre Haltung einmal hier mit geformt wurde. Diese stille Wirkung erscheint in keinem Ranking. Aber auch sie ist das Fundament für das Gute in unserer Gesellschaft. Wir leben in einer Zeit, in der die Konflikte der Welt nicht vor den Toren der Universität Halt machen. Sie kommen herein, manchmal als Schmerz, manchmal als Angst, manchmal als Wut, manchmal auch als Hass. Viele von Ihnen wissen, wovon ich spreche. Und wir hier an der LMU wissen, dass es zu wenig wäre, darauf nur mit Formeln zu antworten. Wer sagt, eine Universität müsse ein Ort der Freiheit sein, hat recht. Wer sagt, sie müsse ein Ort der Verantwortung sein, hat ebenso recht. Die anspruchsvolle Aufgabe beginnt dort, wo beides gleichzeitig geschehen soll und geschehen muss. Hier sind manchmal schwierige Entscheidungen zu treffen. Denn wir dürfen Wissenschafts- und Meinungsfreiheit nicht leichtfertig preisgeben, um es ja nur immer allen recht zu machen. Aber wir dürfen auch Aktivismus und Einflussnahmen jeglicher Couleur keine Freiräume geben, der genau die Werte attackiert, die in dieser Aula vor 80 Jahren durch die Konstituierung unserer bayerischen Verfassung geschützt werden sollten. Bei alledem muss eine Universität einer der Orte bleiben, an denen besser gestritten wird als draußen. Nicht harmloser und nicht bequemer, aber genauer, produktiver, wahrhaftiger, vorbildlicher und menschlicher. Ein Ort, an dem das bessere Argument mehr gilt als die laute Parole, an dem Hass, Fremdenfeindlichkeit, Rassismus, Antisemitismus, Sexismus, Homophobie, Extremismus und jede Form von Menschenfeindlichkeit keinen Platz haben. Und an dem zugleich die offene Frage geschützt wird, gerade wenn sie unbequem scheint. Ein Ort also, an dem wir auch Streit und Zumutungen aushalten müssen, ohne jemals die Integrität des Gegenübers in Frage zu stellen. Ein Ort, an dem wir jeden Tag lernen und üben, dass Freiheit eben gerade auch die Freiheit des Andersdenkenden ist. Deswegen hier noch einmal ganz klar, die LMU, die Hochschulleitung und ich persönlich, wir bekennen uns dazu, alles zu tun, was in unserer Macht steht, um diesem Anspruch gerecht zu werden. Das kann nicht immer gelingen. Größe zeigt sich auch in der Einsicht, nie fehlerfrei zu sein. Vor allem aber im Willen zur Selbstkorrektur und zu der Erkenntnis, dass wir die großen Herausforderungen nie alleine lösen können. Daher möchte ich einen Appell an Sie und euch alle richten. Wir brauchen Sie, wir brauchen euch
mutige Menschen mit klugem Geist und großem Herzen, um gemeinsam diese Werte, die unsere freiheitliche Gesellschaft ausmachen, jeden Tag zu leben und zu schützen. Und dazu laden wir ein, denn nur gemeinsam mit Ihnen und euch, mit allen zusammen kann es gelingen, dass wir die Besten werden, ohne zu vergessen, was vielleicht noch wichtiger ist, dass wir zu den Guten gehören.